Hey, Januar war drunter und drüber. Ich mache mich gerade fertig. Ich gehe aus mit einer Freundin heute. Heute ist Australia Day, 26. Januar. Ich bin gerade in meinem zweiten Bad. Ich habe euch das so nie gezeigt, weil jemand hat mit uns zusammen gewohnt und die sind vor einem Monat oder so ausgezogen. Und jetzt haben wir halt ein zweites Zimmer und das Bad. Ich gebe euch eine Tour, sobald ich mich fertig gemacht habe. Ja, wie geht's euch? Bei uns ist der Sommer ausgebrochen. Ich hatte ja 3 Wochen Urlaub zwischen Dezember und Januar. Es war kalt und es war regnerisch. Dann sind wir wieder auf Arbeit. Ich bin am 11. wieder auf Arbeit. Es ist der Sommer ausgebrochen, natürlich. Lass mich mal kurz fertig machen. Ich werde jetzt nicht viel mir aufs Gesicht schmieren, weil mir das wahrscheinlich später runterläuft. Heute ist der heißeste Tag. Heute wird es 38 Grad. Es ist 10 Uhr und es ist jetzt schon 33 Grad. Es ist 10 Uhr und es ist 33 Grad. Und so ungefähr um 1, 2, 3 wird es um 38 Grad. Und ab morgen seht ihr schon, wird es wieder kalt und regnerisch. Ich beschwere mich nicht. Ja, ich habe mich jetzt gar nicht gemeldet über den Januar, weil es ging drunter und drüber. Wir hatten ja Urlaub und dann haben wir halt hier viel renoviert. Wir haben das Zimmer gestrichen, wir haben hier im Bad sauber gemacht und wir sind immer noch nicht fertig. Wir arbeiten immer noch daran. Für mich fängt das neue Jahr sozusagen im Februar an. Coronavirus hier in Sydney hat sich ja Mitte Dezember kamen ja wieder Fälle raus. Natürlich nicht so schlimm wie in Deutschland. Ich weiß, Deutschland ist absolut schlimm im Moment. Aber bei uns ist es halt so, sobald 1, 2, 3, 10 Leute das kriegen, wird alles dicht gemacht. In Australien hat das echt gut gemacht mit dem Coronavirus und jetzt ist es ja besser. Wir bekommen den Impfstoff angeblich Ende Februar, aber es ist so wie in Deutschland, dass erst die ganzen Ärzte und Krankenschwestern geimpft werden, und dann die Älteren und dann und so weiter und so fort. Also ich bin wahrscheinlich die Letzte auf der Liste, aber das ist okay. Die Augenbrauen sind drauf. Wie vorhin schon erwähnt, Januar war sehr drunter und drüber und ich habe Januar genommen, um zu reflektieren auf 2020 und was in 2021 vorliegt und welche Ziele ich erreichen möchte. Falls sich das interessiert, wie ich meine Ziele aufgeschrieben habe und welche Ziele ich erreichen möchte, die sind nichts Weltbewegendes, aber falls euch das interessiert, lasst mich das wissen. Ich werde ein Video darüber drehen. Wie vorhin auch schon erwähnt, ich treffe mich mit einer Freundin heute Nachmittag in der Stadt. Also ich treffe mich mit ihr um 3. Ich werde aber ein bisschen früher gehen. Ich möchte die Fähre nehmen. Ich muss ins Circular Quay. Ich muss was erledigen für jemanden in Deutschland, der schon Ewigkeiten darauf wartet. Du weißt, wer du bist. Es tut mir leid, dass es so ewig gedauert hat. Aber heute habe ich echt Zeit. So, das war's. Kann man sich zeigen lassen. So, man kommt hier so rein. Und dann ist da 2 Schränke mit 4 Türen. Hat man hier so eine Abstellfläche und Sink, Waschbecken und Toilette. Und dann ist hier eine Dusche. In unserem Bad ist hier eine Badewanne. Ich werde jetzt losziehen. Ich werde euch mitnehmen. Ich werde mit meinem Telefon filmen und euch so meinen Tag zeigen. Bis gleich. So damn clever, the things we talk about when we get together. Some like to dance, some like to sing. Some spend the whole day laughing the clouds away. Bowling for dollars, the art museum, prehistoric dinosaurs, love to see them. A movie, a bike ride, a long walk, staying up late, having late night talks.
All of my friends, all of my friends, friends to the end forever. All of my friends, whatever. Chipping in on the lottery ticket, choosing lucky numbers. Gonna win and take a holiday. Gonna get away in a convertible down the happy highway. The day at the beach, a stroll in the park, a hug on the hill, a kiss in the dark, a poem that you read, the intimate part, being together even when you're apart. All of my friends, all of my friends, friends to the end forever. All of my friends, whatever. You know it's I before E, except after see you real soon. Like the flowers in June, late bloomers are welcome round here, where the party's always going on, going strong till the break of dawn. It's a sing-along, no sign saying when to come or go. The more the merrier around here, you know, it never ends. All of my friends, all of my friends, all of my friends. Hallo, ich weiß gar nicht, was ich sagen soll. Gestern war der heißeste Tag. Wir hatten 39 Grad hier, wo ich wohne. Und in der Stadt waren es 37. Ich meine, das ist jetzt nicht so viel Unterschied. Ich bin sehr müde heute und hatte Kopfschmerzen gestern, weil ich zu viel in der Sonne. Ich bin es halt nicht mehr gewöhnt, in der Sonne zu sein, weil wir ja nur zu Hause sitzen seit der ganzen Pandemie und so weiter. Und es war ein bisschen viel. Ich wollte eigentlich ins Büro heute gehen, aber ich konnte nicht aus dem Bett kommen. Jetzt arbeite ich halt von zu Hause. Aber das ist halt gut, weil wir haben diese Flexibilität, von zu Hause zu arbeiten, und wir können ins Office, aber müssen halt nicht. Das Wetter heute es ist kalt. Es sind 22 Grad. Wenn du das zu 39 vergleichst, ist das absolut kalt. Es ist windig, deswegen habe ich das Fenster zu. Ich habe das Fenster im Wohnzimmer offen. Da gibt es so einen schönen Durchzug, aber weil ich halt direkt am Fenster sitze, will ich das nicht. Und heute... es tut mir leid. Heute arbeite ich halt, ganz normaler Arbeitstag. Mein Mann ist auf Arbeit gegangen. Er ist in der Stadt heute. Was auch bei solchem Wetter ist, macht es echt nichts, ins Büro zu gehen, wenn es halt heiß ist. Ja, wenn du im Büro ankommst, bist du schon eine Schwitzkugel. Anyway, ich werde jetzt ein bisschen arbeiten. Es ist 9:22 Uhr. Bei uns fängt ja die Arbeit um 9 Uhr an. Ich habe schon ein paar Reports gemacht und werde jetzt mal gucken, was heute noch so ansteht. Heute ist ein sehr ruhiger Tag, aber weil wir all diesen Feiertag gestern hatten, glaube ich, wird die ganze Woche ruhig. Viele haben sich halt Urlaub genommen, den Brückentag am Montag oder halt die ganze Woche, weil warum nicht? Wir waren ja nur 3 Wochen im Urlaub und warum nicht noch eine Woche frei nehmen? Aber ich muss ja auch sagen, wir müssen bis zum 30. Juni müssen wir den ganzen Urlaub genommen haben. Ich weiß nicht, was ich mit meinem Urlaub machen soll. Ich glaube, ich habe noch 15 Tage. Wenn wir nicht reisen dürfen, weiß ich echt nicht, was ich damit machen soll, aber ansonsten sitze ich ja nur zu Hause rum. Ich meine, in Sydney kann man ja noch weggehen und so weiter und so fort, aber ist halt doch anders, ne? Ja, mal schauen. Ich habe meinen Geburtstag freigenommen, der im März ist. Ist ein Freitag. Habe ich ein schönes, langes Wochenende. Anyway, ich laber nur noch Scheiße. Lass uns arbeiten.
Teezeit. Ich habe ja aufgehört, Kaffee zu trinken. Das ist ganz neu. Ja, im Dezember war ich so einen Tag krank. Und seitdem trinke ich keinen Kaffee mehr. Keine Ahnung warum. So ist das halt. Ach, hab ich euch eigentlich unseren neuen Wasserkocher gezeigt? Der ist von Bodum. Wir haben den jetzt für ein paar Monate schon. Aber das Coole ist halt, man kann die Temperatur einstellen. Also fängt sich 60, 70, 80, 90 und dann 100. Und man kann den auch warm halten. Also wenn ich das, weiß ich nicht, auf 80 Grad koche, dann kann ich hier den warm halten, dass der immer schön warm ist. Und ich kann immer einen Tee genießen. Cooles Ding so. Sehr weltbewegend, sehr aufregend, mein Wasserkocher. Ich bin ja ein eingefleischter Schwarzteetrinker mit Zucker. Schon immer. Immer, immer, immer. Around something delicate, did I shatter you? Hallo, es ist Freitag, sorry, der Wasserkocher ist gerade an. Es ist Freitag 6 Uhr, es ist Feierabendszeit, ich habe mich vor einer halben Stunde ausgeloggt. Ich werde jetzt ein bisschen Fernsehen schauen und Bilder bearbeiten. Das ist mein privater Laptop für mein nächstes Video. Ich werde euch das hier verlinken, wenn es schon live ist. Und ein bisschen Fernsehen schauen. Ein bisschen zu früh fürs Abendessen und das Feierabendbier wird auch noch ein bisschen warten müssen. Obwohl, vielleicht mache ich auch eins auf. Warum nicht? Ich wünsche euch ein schönes Wochenende. Dieses Wochenende gehe ich mit einer Freundin aus zum Frühstück. Ich werde versuchen, die Kamera mitzunehmen, um Januar komplett
abzurunden. Bei uns hat sich das Wetter komplett geändert, wie ich euch am Mittwoch schon gezeigt habe. Es ist grau und regnerisch seit 3 Tagen. Es sind 20 Grad. Ich sitze hier im Pullover und lange Hose und Socken und so weiter und mir ist voll kalt. Excuse me. Staring is caring. You open the big one. Okay, ich habe gelogen. Mein Mann hat das Bier aufgemacht. Tschüss. Oh. Sehr interessant. Wir haben ein paar Specialty-Biere gekauft. Das ist von Japan. Yebisu. Keine Ahnung, das ist eine 500 Liter Flasche. Ist sehr trocken, würde ich sagen. Malt, Malz und Hopfen. Sapporo Traditional. The rest is of Japanisch. I don't know. Schmeckt interessant.